Un wenn ich die erledigt hab, kannt ich dann eigentlich Pause mache. Wird langsam Zeit. Ja, pass mal auf. Das war der Verantwortliche. Der Druide Thorn hat diesen Bauernhof verwüstet und alle Bauern getötet. Dieses Schwein. Ich habe mir schon sowas gedacht. Gute Arbeit. Hier hast du etwas Gold. Ich hoffe, du hast Thorn dafür getötet. Nein. Schade. Dann werde ich das wohl selbst erledigen müssen. Hast du eine Nachricht für Thorus? Sag ihm, dass von diesem Hof hier nichts mehr zu erwarten ist. Das war mal einer. Ja, gut. Un es hat ja geheißen, ich soll die erledigen, oder? Lass mich nachschauen. Snapper, wo bist du? Wo blödes Vieh. Wo is der hingekommen? Ja, bin ich blöd, ha? Er is weg. Wahrscheinlich hängt er irgendwo, ha? Wo bin ich denn jetzt? Ich glaub, dass ich da verkehrt da bin, ha? Da is er. Besonders treu bist du dafür net, gell? Muss ich zugeben. Waren deine Vorgänger besser. Ja, sag mal, was treibt denn der? Geh mal mit. Sonst gibt's, glaub ich, Hiebe. Ja, pass mal auf. Der hat gesagt, ich muss die Orks weghauen. Die Oger. Räume den Bauernhof westlich von Trellis von Orks. Westlich von Trellis. Das is eine gute Frage, gell? Es war zumindest einmal ein Bauernhof. Und es ist westlich. Das heißt, das sind die schon. Und das stinkt nach Ärger. Aber ich tät sagen, ich geh erst mal zu Thorus einmal. Und tu berichten. Damit ich meine Dinger krieg, meine Erfahrungspunkte. Schnapsbeeren. Da unten noch weiter ein Oger, gell? Aber die mach ich später. Okay, Thorus, bin zurück. Der Bauernhof im Westen ist verwüstet. Dort lebt keiner mehr. Wusste ich es doch. Ich kann nur hoffen, dass das ein Einzelfall bleibt. Andernfalls sind wir auf die Karawanen angewiesen. Und das wird teuer für Trellis. Hier, dein Sold. Zu schwer. Hektas, abkassiert. Und jetzt werden wir die Orks erledigen. Das mal wieder eine blutige Auseinandersetzung. Aber hilft nix. Wie wir wissen, nur die Harten kommen in den Garten. Muss ich da mal speichern. Und am besten flüchte ich dann in die Richtung. Als erstes packe ich mal den Speer. Auf geht's, Speer. Auf geht's, Snapper. Oh. Und selbstverständlich immer null, gell? Wissen wir ja. Okay, einer tot. Und ich werd beschossen. Zudem ist mein Sniper tot. Aber das war zu erwarten. Oh Gott, das kommen alle. Ich befürchte, das war keine gute Idee, ha? Einer. Schaut so blöd. Komm her da. Okay, Zweikampf. Au. Okay, wir stecken wieder am Anfang. Scheißdreck. Mir stellt sich die Frage, wo ist mein Schild hingekommen? Da, ich seh das. Das ist weg. Das heißt, der ganze Zauber nochmal von vorn. Hilft nix. Das Problem ist, die Krieger, gell? Wir müssen uns einzeln um die Dinger kümmern. Dann hab ich eine Chance. Den ersten hätt ich fast. Und Game over. War der erste. Oh, er möcht ein Duell, ha? Ja, da. Bleib bloß liegen, gell? Sonst helf ich noch. Okay, es sind zwei weniger. Bolzen. Brauch ich gar nicht. Was ist eigentlich mit meinem Sniper? Lebt der noch? Das ist schön. Dem geht's relativ gut. Aber wir haben noch einige. Das Gute ist, es sind schon zwei Krieger weggert. Die sind nämlich das größte Problem. Oh, es kommt der Anführer wieder. Der Meister persönlich. Geh her, Meister Stinker. Scheiße blöd. Der ist dagegen gekommen. Oh, weg da. Nicht, dass er meinen Scheitel zieht. Okay, und jetzt hat's Handarbeit. Jawohl, passt schon. Und das war er. Ist er tot? Schon, oder? Ist er nicht schön? Ja, wie ist denn das gegangen, ha? Jetzt aber. Game over. Und mei Snapper? Er lebt noch. Es wart allerdings a Sach, wenn se en umbringen daten. Weil dann wart die andere Aufgab aa erledigt. Geh her da, du Pappenheimer. Au. Da steht er noch im Gebüsch. Jawohl, tot. Kommt der noch. Und den Snapper haben se erledigt. Passt schon. Jetzt wart einmal. Plündern und heilen. Und ein bisschen speichern, gell? Schauen wir mal. Wie viel haben wir noch? Ein Speer. Hab ich dich endlich! Wart einmal, endlich. Wie das halt. Oh. Da ist noch ein Loch. Okay, umgehaut. Hat die Schnauze voll. Ah, da ist noch einer. Der letzte Krieger. Ich mach dich in Stücke. War der Pfosten. Wollt ihr wohl damit aufhören? Schau mal, wo kommt der her? Lebt der noch? Da bin ich blöd. Mott, die sind tot. Bleib stehen, Moran! Bleibst du liegen, oder was? Mach das bloß nicht nochmal. Ja gut, die sind alle tot schon. Keine Sau lebt mehr. Schon geplündert. Dann nerv Hühnchen. Weg damit. Und eine Kuh. Tut mir leid. War die Emma. Ah, da ist noch eins. Okay, wir haben alles geplündert. Das heißt, wir könnten endlich Pause machen. Und da gehen wir, pass auf. Nimora, ha? Töte die drei Urviecher im Norden von Nimora. Hab ich das noch nicht gemacht, ha? Scheißdreck. Hab ich denn einen Teleportstein nach Nimora? Hab ich nicht, gell? Scheißdreck. Ja gut, dann würd ich sagen, gehen wir nach Trellis. Machen wir da wieder Pause. Wie wär's denn mit einem Ausdauerschnaps, ha? Her damit. Und ich glaub, bei der nächsten Aufnahme müssen wir dann langsam unsere Aufgaben abarbeiten. Wir haben ja einiges zum tun. Haben die was mitgekriegt? Net, oder? Ich glaub, der Erinnert will's emol übel, wenn mer Trelis erobern. Weil do einige Krieger sind. Ich sage, wir rotten sie aus. Pass auf, ich mach des mal. Ich stell mich wieder do hinten. Halt! Keinen Schritt weiter! Oh Gott. Halt! Keinen Schritt weiter! Ja, was willst du von mir? Möcht eh net rein. Da muss man hart durchgreifen. Gott, do ruckelt's. Ich geh wieder do hinten. Und versteck mich im letzten Eck. So, Christi, putz noch weiter. Seht das? Mei Pauseneck. Ja gut, und beim nächsten Mal geht's genau do weiter. Und wir arbeiten die Aufgaben ab. Bis dann und Servus.